Ach, guck mal. Ah. Hier kann ich die quasi nochmal neu lernen. Ah, okay. Das heißt, mir fehlen wohl einige auch. Okay. So. If your brother's like you, better to marry a pig. That's not fair. You're using the sword master's insults, I see. Oh, okay. I will milk every drop of blood from your body. That's not fair. You're using the sword master's insults, I see. Ich kriege da keine Antwort drauf. Mist. I've got the courage and skill of a master swordsman. That's not fair. You're using the sword master's insults, I see. Wow, you're good enough to fight the sword master. Och Mann, da habe ich mir so gedacht, oh, du kannst ja irgendwie versuchen, das System aus zu tricksen. Nö, kann ich nicht. Dammit. Nun denn, nun, dass wir gemerkt haben, dass das nicht funktioniert. Weiter machen wir Trial and Error. Bis ich es irgendwie aus Glück einfach schaffe. Let's get this over with. No one will ever catch me fighting as badly as you do. So, was? Schleichkämpfen sehen, genau, das war das Rennen. You run that fast? I hope you have a boat ready for a quick escape. Ich hoffe, du hast ein Boot fertig. Du viel eher gebrauchen. Why? Did you want to borrow one? My sword is famous all over the Caribbean. Ein Schwert ist überall. Den Fuß nicht rumfuchteln. Oder auch nicht. Every word you say to me is stupid. Soll ich es einfach mal versuchen mit ich bin besser als du? I am rubber, you are glue. Nee, okay. You are a pain in the backside, sir. Du bist ein... So you got that job as a janitor after all. My wisest enemies run away at the first sight of me. Kluge Gegnerin. Weg. Hä? He must have taught you everything you know. I will milk every drop of blood from your body. How appropriate. You fight like a cow. My tongue is sharper than any sword. So, stopp hier. First you'd better stop waving it like a feather duster. I've got the courage and skill of a master swordsman. Dann mach nicht damit rum wie mit einem Staubwedel. First you'd better stop waving it like a feather duster. Uncle, uncle. I hope this teaches you a lesson. Now scram. Ein Tipp. Was denn? God damn it. Ich hab's gerade noch gesagt. Oh, ich klinge noch aus dem Bild. Aha! Huh! Spiel ist nicht abgestürzt. Oh, ich hatte jetzt gerade wirklich Sorge, dass das irgendwie passiert.
Weiß nicht, welche Art von Tipp wäre das denn? So. Upp, wieder hoch zum Schwertmeister. Höchstwahrscheinlich alle, die das Spiel gespielt haben, schauen mich jetzt einfach an und sagen so, Dude, wie kann man so schlecht sein? Und ich bekleckere mich halt gerade wirklich nicht mit Ruhm. Wir sind hier auch schon einige Zeit am Rumfuchteln, ne? Also ich bin am Rumfuchteln, sie ist am Boden aufwischen mit mir. Als hätte sie den Job als Dingens bekommen. Hi, remember me? Let's get this over with. Sagte keine Kombis oder so, aber spart eventuell sein. Backside, ja, dann hau mal raus. You're a pain in the backside. Why? Did you want to borrow one? Now I know what filth and stupidity really are. Ich weiß es noch immer nicht. Hm. Ich glaube, ich habe das mit der Nase jetzt gerade schon gemacht, ne? Gottchen, ich verliere gerade mein Headset. Hm. Ah, no, what filth and stupidity really are. Ich werde halt immer mit der Nase antworten. Weiß nicht, ich finde die halt immer ganz toll. So. Why did you want to borrow one? My name is feared in every dirty corner of this island. Es gibt zu jedem Spruch nur eine Antwort, sprich die vielen Antworten. Könntest vermutlich aber auch ohne schaffen. Ach so, weil halt irgendwie niemand mir irgendwas Interessantes mehr gegeben hat. Deswegen, das war jetzt halt der Grund, warum ich dachte. So, warte, was hast du gesagt? Entschuldigung. Could you repeat that? I didn't quite get it. My name is feared in every dirty corner of this island. So you got that job as a janitor after all. I usually see people like you passed out on tavern floors. Hmm. So you got that job as a janitor after all. I've got the courage and skill of a master swordsman. How appropriate. You fight like a cow. My last fight ended with my hands covered with blood. Komm, hauen wir mal die Nase raus. I hope now you've learned to stop picking your nose. If your brother's like you, better to marry a pig. How appropriate. You fight like a cow. Uncle, uncle! I hope this teaches you a lesson. Now scram. Dann kämpfe ich noch ein bisschen, wenn mir Antworten fehlen. Hm.
Jetzt geh doch zur Fahrt. So, dann kämpfen wir mal. So, du bist des Todes. This is the end for you, you gutter-crawling cur. And I've got a little tip for you. Get the point? Okay, gut. This is the end for you, you gutter-crawling cur. So, mit deinem Geschwafelmühen. Kannst du mir bitte einen neuen Spruch geben? Ich habe anscheinend nicht alle fertig gehabt. Niemand wird mich verlieren sehen. Du auch nicht. Nobody's ever drawn blood from me and nobody ever will. You run that fast? Komm, hau irgendeinen Spruch raus, den ich kenne. Nobody's ever drawn from me. Hör auf, das ist doch kein Papagei. Hör auf, mich zu wiederholen. You run that fast? So, mit meinem Blut. My handkerchief will wipe up your blood. I'm shaken. Gibt es unterschiedliche Orte, an denen man unterschiedliche Piraten sehen kann? Geh mal hier hin, so in der Hoffnung, dass hier irgendwie ein anderer Pirat kommt oder sowas. Der quasi besser wäre für mich. So, ich geh mal hier an die Dingsens. What should be wanting, you scurvy lover? Scurvy lover. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. Jo. Ich meine, ich finde es schade, dass ich nicht, also es ist jetzt nicht so schlimm, aber ich finde es halt so ein bisschen schade, dass ich nicht die Möglichkeit habe, die Antworten vom Schwertmeister zu lernen. So. Trägst du immer noch Windeln? Have you stopped wearing diapers yet? Why? Did you want to borrow one? Nun denn, während wir hier also so ein bisschen weiter trainieren. Keine Worte beschreiben deine Hässlichkeit. Der ist neu. And I've got a little tip for you. Get the point? I once owned a dog that was smarter than you. So, Hund war, er musste das Fechten beigebracht haben. Taught you everything you know. So, kann ich das hässlich jetzt benutzen? Dass du mir das irgendwie ins Gesicht zurückhaust. Ich hatte meinen Hund, der. Wo ist es? Alles, was du sagst, ist dumm. Ich sehe es gerade nicht. So, vielleicht jetzt auf den nächsten Kampf. This is the end for you, you gutter-crawling cur. And I've got a little tip for you. Get the point? Oh, der ist feisty, du. Look behind you, a three-headed monkey. Dreiköpfiger Affe. So, dann warten wir auf den nächsten. Dass wir da vielleicht Dings lernen. What should be wanting, you scurvy lubber? Du bist des Todes. Guybrush Threepwood. Prepare to die. Schwing, schwing. Keine Worte beschreiben deine Hässlichkeit. No words for how disgusting you are. Yes, there are. You just never learned them. You make me want to puke. Ach, guck mal, das ist noch ein neuer Spruch mit der Landratte. He must have taught you everything you know. Ich schreibe das gerade wieder auf. Einfach damit ich die für zukünftige Kämpfe nutzen kann. You're no match for my brains, you poor fool. Oh, guck mal, das ist noch ein neues. Schultes Hirn. Direkt zwei neue. Plötzlich lerne ich wieder Zeug. Es ist fast so, als wäre ich wieder an der Uni. He must have taught you everything you know. Schwing, schwing. Where did my sword go? Irgendwie schaut das Schwert komisch aus, als wäre es da nicht richtig in dem Boden. So, bup. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. So, und zwar einmal geschultes Hirn. You're no match for my brains, you poor fool.
I'd be in real trouble if you ever used them. Soon you'll be wearing my sword like a shish kebab. So, dann Staubwedel. First you'd better stop waving it like a feather duster. Dann Landratte. Ja, du Landratte nicht. Wo sind die Landratte? Über in der Rewe kennt man meine Klinge, nur ich hab das geschickt. Ist sie hier weiter unten? Du schimpfst dich ein Piraten. Landratte. Ich find's grad nicht. Halt, stopp. Da. You make me wanna puke. I'm shaken, I'm shaken. Okay, er hat daraus nichts gemacht. Kann ich es nochmal versuchen mit der Landratte? Oder er will nicht zweimal aufeinander machen. Okay. My wisest enemies run away at the first sight of me. That's not fair. You're using the Swordmaster's insults, I see. Also, oh, Piraten. Wow, you're good enough to fight. Ja, nee, behaupte das nicht. Ich habe gerade ganz, ganz viel gezeigt, dass ich nicht gegen den schweren Meister gewinnen könnte. Ja, mit der Landrat, wie viele habe ich dann neu dazu? Ich hätte nochmal 3 dazu. Ich weiß nicht, wie viele ich brauche. Du Dreckschrubber. Nice. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. So, schwing, schwing. Landratte. You make me wanna puke. You make me think somebody already did. I once owned a dog that was smarter than you. So, Hund, der Fechten he beigebracht must have haben. Taught you everything you know. So, 3 Männer zugleich. This is the end for you, you gutter crawling cur. And I've got a little tip for you. Get the point? You fight like a dairy farmer. Passend, du kämpfst wie eine Kuh. Wo habe ich sie? Wo ist meine Kuh? Da. How appropriate. You fight like a cow. So. My handkerchief will wipe up your blood. So, you got that job as janitor, after all. Der Rieb verloren. Ich weiß halt nicht, wir haben ja, also wir haben ja wirklich eine Menge. Ich find's cool. Schatten schafft hoffentlich wenigstens Backe-Backe-Kuchen. My name is Guybrush Threepwood. Prepare to die. Also wir haben halt wirklich eine große Menge an diesen in Beleidigungen. Das finde ich unglaublich cool. I'm shaking. Frage ist, wie viele ich noch bräuchte? Soon you'll be wearing my sword like a shish kebab. First, you better stop waving it like a feather duster. So, dann kannst du mir noch was machen. Nobody's ever drawn blood from me. And nobody ever will. Jo, das war das mit dem Rennen. Du kannst so you schnell davon laufen. That fast? So, Hund. I once owned a dog that was smarter than you. Oh yeah? Der wird jetzt kein guter Gegner. Der hat wieder... Ja, bitte, hört auf zu lügen. Heute ist es so ruhig, ja, ne? Ich gehe davon aus, dass einfach das Spiel eher so ein bisschen weniger zum Chatten einlädt. Weiß ich nicht. Guybrush Threepwood. Prepare to die. So. Es gibt ja immer so ein, zwei Spiele, die sind eher ein kleines bisschen Lurk-mäßiger. Gut, ich weiß jetzt auch gar nicht, wie viele Viewer ich habe. Bin ich ehrlich. This is the end for you, you gutter-crawling cur. And I've got a little tip for you. Get the point. So, kannst du mir noch ein bisschen mehr beibringen? Aber ich gehe davon aus, dass alle schön lernen. Schwert schon bessere Zeiten. Das Ding ist neu. So. And I've got a little tip for you. Get the point.
soon you'll be wearing my sword like a shish kebab. So, Schaschlik war Staubwedel. First you better stop waving it like a feather duster. Ich bin so allein, du hast ja dein Kuschelkissen. Ich meine, du kannst auch ein Kuschelkissen holen. My handkerchief will wipe up your blood. I'm shaken, I'm shaken. Hier schon, na, das geht ja. Angenehm gemütliche Runde. So, Huhn, Landratte. You make me wanna puke. I'm rubber, you are glue. So, ich würde dann zu vom Schwert die Zeit nochmal holen. Und ich weiß, ich glaube, ich habe jetzt wie viele? 4 neue gelernt. Ich gehe dann davon aus, dass die reichen dürfen. Hoffentlich. Ich hoffe es. Andernfalls kann ich aufhören, Pirat zu sein. Mein Name ist Guybrush Threepwood. Prepare to die. So, rosige Zeiten, Schwert, ne? Schwert hat schon bessere Zeiten. I'm not gonna take your insolence sitting down. Oh, your hemorrhoids. Rostige Klinge. Gut. You make me want to puke. Landratte war nicht vor kurzem. Hat sie nicht vor kurzem getan. You make me think somebody already did. So, Narbe. I got this scar on my face during a mighty struggle. I hope now you've learned to stop picking your nose. Einfach meine Nase gebohrt, das ist so gut. There are no words for how disgusting you are. Das war irgendwie, die hast du noch nicht gelernt, ne? Genau. Wo ist das? Vielleicht, ich wollte, dass du dich zu Hause fühlst. Doch, du hast sie nur nie gelernt. Yes, there are. You just never learned them. Ist das nicht so ein Self-Burn? Es gibt keine Worte, die beschreiben, wie hässlich du bist. Doch, aber die kannst du einfach nur nicht. I'm shaking, I'm shaking. Kommt meine Mom und fragt, ob ich noch ganz echt bin, wer damals in den Tee holte. Uff. So, jetzt gehen wir nochmal hoch zum Schwertmeister, in der Hoffnung, dass wir jetzt mehr als genug Zeug haben, um sie endlich besiegen zu können. Hoffentlich. So, Entschuldigung, ich hatte gerade ganz kurz was auf dem Schreibtisch, was ich, ich habe anscheinend ein Stück von meinem Stift abgebrochen, was ich nicht erwartet hätte, aber ich habe es getan. Und das habe ich jetzt kurz in den Mülleimer geworfen. Hi, remember me? Let's get this over with. Die hat halt 0% Bock. I've got the courage and skill of a master swordsman. Du hast... Rumwedeln haben wir schon, ne? Ach ja. I usually see people like you passed out on tavern floors. Ich hab das Gefühl, ich hab dafür noch immer nicht die passende Antwort. Ja, scheint so. To make sure you'd feel comfortable with me. You are a pain in the backside, sir. So, du wirst eine rostige Klinge nie wiedersehen. Your hemorrhoids are flaring up again, huh? Schon kommt zu zehn mal wieder diese, ach nee, nicht der schon wieder. My tongue is sharper than any sword. Dann mach nicht damit rum wie mit einem Staubwedel. Wo hab ich's? Da. First you'd better stop waving it like a feather duster. My last fight ended with my hands covered with blood. Das war die Nase. Sie so, ach ja. I hope now you've learned to stop picking your nose. My name is feared in every dirty corner of this island. Das war putzen, ne? Ich staub wieder putzen, meine ich. So, da. So you got that job as a janitor after all.
Now I know what filth and stupidity really are. Ach ja. Oh yeah. Only once have I met such a coward. Der musste das Fechten beigebracht haben, war das. Wo hab ich's? Er musste das Fechten beigebracht haben. He must have taught you everything you know. I give up. You Ey! Well, I hope you're happy. You can go back and brag to all your friends about how you beat the Swordmaster. You'll need proof. Here. This should convince them. Wir haben ein T-Shirt bekommen. Ich kann mir gut schon wieder sagen, was man ist ungefähr wie Shatty. Ach ja. So, nice. T-Shirt. I can't move it. Untersuche! It says, I beat the Swordmaster. Ups, ich wollte speichern. Wenn du 1000 Mal gegen eine Tür schlägst, wird auch eine Tür irgendwann nachgeben. Ach ja. So, easy going. Kein Problem. First time, first try. Das war ein bisschen peinlich, muss ich gestehen. So. Jetzt gehen wir mal zum Dorf. Ich muss jetzt noch immer... Also ich kann jetzt sagen, ey, oh, schau mal, ich habe hier die Schwertmeisterin besiegt. Aber ich muss ja noch immer irgendwie... Ja, Zeug tun, ne? Irgendwie muss ich noch an das Idol kommen. Ist jetzt die Frage, wie? So, gehen wir mal hier rein. Reden wir jetzt nochmal mit den Piraten, sagen, ey, wir haben die Schwertmeisterin besiegt. Ich bin der beste Schwertkämpfer von euch allen. I'm the deadliest scallywag whatever swung a sword. Well, defeated the Swordmaster, did you? Aye, you're a strong fella. You may keep the stylish t-shirt. We had enough. So, Stederei. Tell me again about pilfering the idol. The governor keeps the idol in many hands in a display case in the mansion outside the town. You'll have to get past the guards, naturally. The tricky part will be getting past the dogs outside. Hey, they're particularly vicious. They might be able to drug him or something. I'll just be running along now. Leave us to our grog. Come back later and tell us how you're doing. Ich bin mir jetzt unsicher, was ich tun muss. So, ich gehe nochmal hoch einfach. Das ist quasi bei Schritt 1. Bei einer feuerfesten Tür kannst du dann getreten, das ist nur den Fuß kaputt. Da musst du halt 1001 Mal gegentreten. Ne?